Tuschkröte, Scheißkröte, Lull. Das ist ein tolles Wort, danke. Und so fing ich an, mir über die Schuschkröte Gedanken zu machen. Rachen. Die Schuschkröte kriecht über den Nacken. Die Schuschkröte gräbt sich in dein Arschloch. Die Schuschkröte kaut und fotzen mit vollen Backen. Die Schuschkröte bedient sich an der Milch à la Bar. Die Schuldkröte zwängt sich durch die Hoden. Die Schuschkröte knabbert an der Milch. Wenn du sie unten suchst, du sie unten und sie pflanzt in deinem Nacken einen Kanacken, lol. Und du kannst baden, in Baden, baden. Du kannst bohnen, du kannst wichsen. Und du kannst scheißen, und du kannst ficken. Und auch saufen. Doch die Schuschkröte bleibt auch über Nacht. Und im Traum hörst du Susi leise leiden, die dumme Sau sie kalt. Du hast noch nicht bezahlt. Wer hat die Schuschkröte gefistet? Wer ließ es zu, dass dieses Schamhaar geschah? Wer steht als Schuldiger, Nigger, nun da? Du hast die Schuldkröte vergewaltigt. Darum fühlt sie sich bei dir so wohl. Darum bist du immer nur im Spast.